Vielleicht ganz kurz zur Brandmauer, weil es uns ja auch offenbar betrifft. Also ich glaube, alle Wähler, die jetzt im Osten die Union gewählt haben, können sehen, dass sie am Ende eine Option bekommen, wo linke Politik und Grüne dabei rauskommen. Wissen Sie doch gar nicht, was Doch, da rauskommt. Sie haben ja keine anderen Alternativen. Sie können jetzt quasi nur mit linken Parteien dort koalieren. Und damit bekommt der Wähler ja ganz deutlich gezeigt, der wirklich sehr deutlich gemacht hat, dass er eigentlich eine Mitte-Rechts-Politik wünscht, konservative Parteien wünscht in Regierungsverantwortung. Diese Wähler bekommen jetzt gezeigt, wenn wir der CDU unsere Stimme gegeben haben, dann machen die am Ende mit Sarah Wagenknecht, mit einer Altkommunistin, dann machen die am Ende mit der Linkspartei, mit den Nachfolgern der Mauerschützen. Wobei Hey Leute, der Markus Frohnmeier von der AfD hat in einer hitzigen Diskussion klare Worte gefunden. Er spricht die Probleme direkt an, während andere ihm ständig ins Wort fallen. Wenn ihr hören wollt, warum er überzeugt ist, dass die AfD die einzigen sind, die wirklich etwas ändern wollen, bleibt dran. Das könnte euch zum Nachdenken bringen. Das wird spannend. Auf geht's. Und ich würde Sie gerne fragen, ob Sie tatsächlich der Meinung sind, dass Sie es besser können. Und lassen Sie uns ganz konkret werden. Können Sie den Leuten, die Angst vor dem wirtschaftlichen Abstieg nicht nur nehmen, sondern können Sie die Wirtschaft im Land tatsächlich voranbringen und besser als andere Parteien? Ich will da gleich drauf kommen und zunächst einmal vielleicht ein, zwei Dinge, die gerade gesagt wurden, zurechtrücken. Zum einen steht die AfD in Baden-Württemberg bei 16%, nicht bei 14%. Zum Zweiten, glaube ich, macht man sich schon einfach als politischer Wettbewerber, wenn man sagt, naja, die AfD, die profitiert von Angst und Ähnlichem. Nein, unsere Partei ist die einzige Partei, die hier heute am Tisch sitzt, die noch nicht in Regierungsverantwortung war. Sie alle konnten zeigen, dass sie es besser machen könnten. Sie haben es nicht getan, insbesondere auch die Union. Glauben Sie, die Bürger haben vergessen, dass Sie die Grenzen geöffnet haben, dass 100.000 illegale Migranten nach Deutschland gekommen sind? Eine 14-Jährige wurde 2019, letzte Woche ging es durch die Medien, gruppenvergewaltigt. Der Syrer, der wurde jetzt zurückgeschickt. Gerne Nur noch den nicht, Satz noch, vielleicht ganz kurz diesen Satz zu Ende bringen. Es war ein Afghaner, er hat 1.000 € Wegegeld bekommen, damit er quasi in die Heimat zurückgeht. Und genau diese Punkte können die Bürger und Menschen in Baden-Württemberg nicht mehr verstehen. Und da muss man sich doch nicht wundern, wenn man irgendwann mal sagt, also jetzt wollen wir eine andere politische Alternative versuchen. Und darum kommen auch die Wähler zur AfD, weil wir reden darüber und wir bieten die Lösungen an. Genau, aber wir werden später über das Thema Flüchtlinge reden. Aber ich hatte Sie nach dem Thema Wirtschaft gefragt und der Frage, ob Sie das Thema Wirtschaft besser hinbekommen. Das heißt, die Wirtschaft besser voranbringen können als andere Parteien, weil das ja durchaus die Wirtschaft selbst oder Teile der Wirtschaft selbst im Land anzweifeln. Die machen sich große Sorgen, doch. Also gibt es Ökonomen und auch Firmen, die das so sehen. Und unter anderem deshalb, weil der thüringische AfD-Fraktionsvorsitzende Björn Höcke im August während des Wahlkampfs gesagt hat, er wünsche Firmen, unter anderem dem Weiblinger Unternehmen Stihl, dass also schwere wirtschaftliche Turbulenzen. Stihl hat rund 5.000 Mitarbeiter im Land. Sollen die gekündigt werden, weil Herr Höcke beleidigt ist? Also das ist mir nicht bekannt, was ich Ihnen aber sagen kann. Wir sind natürlich im Gespräch mit vielen Unternehmern, gerade mit Handwerkern, mit Kleinunternehmern. Und da hören wir immer wieder dieselben Geschichten. Zu viel Bürokratie, nicht mehr bezahlbare Energiepreise, weil wir einen Wirtschaftsminister haben, der glaubt, dass die viertgrößte Industrienation der Welt mit Sonnenenergie und Windenergie aufrechterhalten. Aber ich möchte da noch mal ganz kurz zu dieser dazu. Lassen Sie mich doch aussprechen. Ja. Ich glaube, das gehört auch zum guten demokratischen Ton, wenn man einander aussprechen lässt. Und wir haben auch ein Problem mit dem Thema Energieversorgung, weil höchstwahrscheinlich ein Land, das sehr stark von uns im Moment unterstützt wird, unsere Pipelines in die Luft gejagt hat. Das gehört auch zur Wahrheit Herr Frohnmeier, ich hatte Sie aber was anderes gefragt. Und zwar, ob Sie verstehen können, dass die Wirtschaft, und ich hatte was ganz Konkretes angesprochen, nämlich Björn Höcke, der unter anderem Unternehmen in Baden-Württemberg wirtschaftliche Turbulenzen gewünscht hat, aufgrund einer Kampagne, die verschiedene Unternehmen gestartet hatten, die sich für Vielfalt einsetzt. Würden Sie sich dafür entschuldigen oder gehen Sie da mit Herrn Höcke mit? Also doch mal, mir ist der Vorfall oder diese Äußerung nicht bekannt. Was ich sagen kann, Sie haben sich doch dazu aber schon mehrfach Schauen Sie mal geäußert. ganz kurz, das Problem ist doch nicht ein Herr Höcke, der da was sagt, sondern das Problem sind die wirtschaftlichen Rahmenbedingungen in Deutschland. Und die bestimmt nicht Herrn Höcke, die bestimmt die Landes- und Bundesregierung. Und da
haben wir große Warum Schwierigkeiten. sagen Sie nicht, das ist Quatsch, was für der Höcke viele- da sagt? Wir für wünschen viele- baden-württembergischen Unternehmen Erfolg statt Misserfolg. Das Schauen wäre doch Sie, mal jetzt mal ein Herr Wort. Palmer, ich habe Ihnen auch gerade Ja, Sie zugehört. könnten mir die Frage beantworten. Sagen Sie, das Ich ist habe Quatsch. Ihnen- Wir wünschen den ich Unternehmen habe im Land Ihnen- Erfolg und nicht Misserfolg. Das erwarte ich von einer patriotischen Partei. Natürlich, Herr Palmer, wünschen wir allen Also, baden-württembergischen Unternehmern Erfolg im Ländle. Danke. Aber das Problem ist doch ein anderes. Wie will ich als Unternehmer Aber in das hört diesem sich anders Land, wie will ich als schwierig, einen Satz zu Ende zu bringen, wenn Teilnehmer einem permanent dazwischen sprechen. Ich kann auch an mir halten. Ich habe hier bisher jeden aussprechen lassen. Es war auch nicht immer ganz so einfach. Nicht immer ganz so einfach, was gesagt wurde. Ja, wie ich antworte, müssen Sie mir schon selber überlassen. Das kriege ich hin. Ne? Da brauche ich keine Betreuung. Also nochmal, Unternehmer hier in Baden-Württemberg kommen im Grunde mit 3 konkreten Punkten auf uns zu. Die sagen, im Bereich der Bürokratie, da hat sich so gut wie nichts getan in den letzten Jahren. Die sagen, ich mache mir große Sorgen, was die Energiepreisentwicklung anbelangt, gerade wenn man Altverträge hat. Der 3. Punkt, der immer wieder kommt, ist auch, dass es Schwierigkeiten gibt, gute Leute im Bereich des Nachwuchs zu finden. Das ist sicherlich. Und das sind doch dann ausländische Fachkräfte, die man möglicherweise vergrault, wenn man eine Kampagne kritisiert, die das befördern möchte, oder? Also, die AfD ist eine Partei, die schon 2013 gefordert hat, dass wir eine qualifizierte Zuwanderung brauchen. Was wir aber erlebt haben durch die Grenzöffnung der Union, war keine qualifizierte Zuwanderung, sondern eine massenhafte Zuwanderung von Personen, wo es große Schwierigkeiten gab, sie dem Arbeitsmarkt zuzuführen. Und da, glaube ich, muss man schon einen Unterschied machen. Das ist doch alles komplett unbestritten, was Sie hier So. äußern. Also ich meine, das sind ja lauter Nein, diese Dinge lassen Sie mich Herr Frohnmeier, Sie haben jetzt wirklich sehr lange reden dürfen. Ich würde Jetzt gerne 2 Dinge sagen. Frau Gondorf hat ja nach einem sehr konkreten Vorgang gefragt. Es gibt die Familienunternehmen in Deutschland, namhafte Stimmen der deutschen Industrie, die sagen, nicht der politische Mitbewerber, sondern die deutsche Wirtschaft, die AfD ist ein Standortrisiko. Wenn die drankommen, wenn die ihre Ideen umsetzen, dann verlieren wir Arbeitsplätze, dann fallen wir zurück, dann werden sich, das war auch ein mit Parteibuch. Investoren international waren verunsichert, wenden sich ab, wenn wie in Thüringen die AfD so starke Ergebnisse bekommt. Und die haben ganz konkret ihr Programm angeguckt und haben gesagt, dieses Programm schadet Deutschland, schadet der Industrie, der Wirtschaft, den Arbeitsplätzen in Deutschland. Das können Sie anders sehen, aber das ist ein Zitat der deutschen Wirtschaft. Erster Punkt. Zweiter Punkt. Was ist jetzt notwendig? Natürlich ist notwendig, dass die wirtschaftlichen Fragen sehr viel stärker in den Mittelpunkt gestellt werden. Das ist unsere Forderung. 16 Jahre gut dass man, funktioniert. jetzt hätten Sie doch gefordert, dass man ausreden darf. Sollten Sie jetzt selber auch dran halten. Es hat übrigens 16 wollte Ihnen mal zeigen, wie das so 16 ist. Jahre. Im Übrigen ist es so, dass wir durch viele Krisen gut gekommen sind, dass unsere Wirtschaft gut dastand. Aber jetzt sind wir in einer schwierigen Situation. Die hat auch zu tun mit dem russischen Angriffskrieg. Sie haben ja eine große Nähe zu Russland, reisen ja dort immer wieder zu Putins Leuten. Es hat auch damit zu tun. Da müssen wir es rauskommen. Es hat nicht nur damit zu tun. Und da brauchen wir jetzt einen klaren Fokus. Wirtschaft und Klima zusammenbringen, Steuern runter, die Bürokratiefrage angehen, die Standortfragen angehen, die Infrastrukturen der Zukunft schaffen. Schon auch eine Frage, wenn jetzt eine neue Infrastruktur, Wasserstoff gemacht wird, dass die überall im Land die Industriezentren erreicht. Das, was die Bundesregierung vorgelegt hat, führt in Baden-Württemberg dazu, dass weite Regionen abgehängt werden. Und sowas führt natürlich zu Frust. Das darf nicht sein. Und deshalb drängen wir jetzt darauf, dass die richtigen Entscheidungen für die wirtschaftlichen Perspektiven. Vielleicht ganz kurz zur Brandmauer, weil es uns ja auch offenbar betrifft. Also ich glaube, alle Wähler, die jetzt im Osten die Union gewählt haben, können sehen, dass sie am Ende eine Option bekommen, wo linke Politik und Grüne dabei rauskommen. Wissen Sie doch gar nicht, was da rauskommt. Sie haben ja keine anderen Alternativen. Sie können jetzt quasi nur mit linken Parteien dort koalieren. Und damit bekommt der Wähler ja ganz deutlich gezeigt, der wirklich sehr deutlich gemacht hat, dass er eigentlich eine Mitte-Rechts-Politik wünscht, konservative Parteien wünscht in Regierungsverantwortung. Diese Wähler bekommen jetzt gezeigt, wenn wir der CDU unsere Stimme gegeben haben, dann machen die am Ende mit Sarah Wagenknecht, mit einer Altkommunistin, dann machen die am Ende mit der Linkspartei, mit den Nachfolgern der Mauerschützen. Wobei, Herr Frohnmeier, auch viele Leute CDU gewählt haben, damit die als AfD nicht stärker wird. Das muss man dazu auch sagen, abgesehen oder? ist die AfD keine konservative Partei. Sie sind eine konservative Partei. Sie sind keine konservative Partei, Sie sind eine extremistische Partei. Und Sie haben Sie sind ja nicht der TÜV dafür, was konservativ ist und nicht. Ich finde, die Union ist auch keine konservative Partei. Lassen Sie mir doch meine Meinung. Ja, Sie mir Die werde ich ja vertreten dürfen. Und
Dann möchte ich einfach sagen, in Thüringen ist es so, dass die AfD viele Stimmen bekommen hat. Das ist gar keine Frage, aber sie haben eben keine Mehrheit bekommen. Und sie haben keinen einen Regierungsauftrag bekommen. Ja, aber sehen Sie, den Auftrag zu sondieren. Dann sondieren Sie, mit wem Sie meinen, aber es liegt ja nicht zuletzt an Ihrem Verhalten. Sie haben doch die Reden gehalten, Herr Frohnmeier. Das kann man überall nachlesen, wie Sie Reden gehalten haben. Wenn wir drankommen, dann werden wir ausmisten, dann werden wir aufräumen. Das ist doch Ihre Partei. Ich würde gerne an dieser Stelle in diesem Wahlkampf davor und danach an dieser Stelle einen inhaltlichen Punkt machen. Ich würde gerne mit Ihnen noch über ein Thema sprechen. Eine Bemerkung dazu. Ich würde gerne noch mal ein Thema sprechen, das den Leuten sehr auf den Nägeln brennt, wie die Wahlergebnisse auch gezeigt haben, nämlich das Thema Migration. Die Ampel hat jetzt verschiedenste Pläne in der Mache sozusagen. Friedrich Merz hat knallharte Asylgesetze gefordert. Sind Sie jetzt zufrieden? Alles AfD-Forderung. Das sind Forderungen, die wir teilweise schon länger vertreten. Das sind auch Konsequenzen, die wir teilweise gezogen haben. Wir sind jetzt in einer Situation, sehen Sie, es gibt den Satz von Gauck, der sagte, unser Herz ist weit, aber unsere Möglichkeiten sind begrenzt. Dass unser Herz weit ist, haben wir gezeigt. Wir haben viele Menschen aufgenommen in den letzten Jahren. Interessiert, das war ja das Thema im Wahlkampf. Ich wollte auch direkt zu Ihnen kommen. Ja. Friedrich Merz hat im August im Wahlkampf einen Aufnahmestopp von Syrern und Afghanen gefordert, das im Nachhinein wieder zurückgenommen. Was meinen Sie, Herr Frohnmeier, hat das der AfD oder der CDU benutzt? Also das ist jetzt nicht mal die Grundfrage, sondern das ist aber meine Frage Sie sagen ja immer, die AfD soll Lösungen anbieten. Und schauen Sie, wenn wir uns nun mal anschauen, was mit Dublin III gemacht wurde, übrigens unter der Union, wir haben jetzt im Moment die Situation, wenn es um konkrete Lösungen geht, dass bei der Überstellung nur 8% tatsächlich dann auch überstellt werden von denen, die quasi zugesagt worden sind, zurückzunehmen. Sie haben quasi. Aber ist das nicht auch einfach so, weil die Länder nicht unbedingt bereit sind, die zurückzunehmen? Nein, das ist ja genau der Punkt. 92% der Länder, die kontaktiert werden, um Personen zurückzunehmen, die eigentlich nach Dublin III auch ausgeschafft werden müssen. Andere Staaten in der EU. Genau. Überstellung nennt man das. Ja, aber genau. Das weiß ja jetzt nicht und diese, dann vielen Dank, dass Sie das noch mal klargestellt haben. Diese Überstellung, die findet ja quasi statt. Es erfolgen Zusagen, aber diese Zusagen werden nicht umgesetzt. Und bevor große Forderungen kommen mit, wir müssen das Grundgesetz ändern und Ähnliches, sollte man doch erst mal im Rahmen des vorhandenen Instrumentenkasten auch tatsächlich das umsetzen. Es ist ja niemand erklärbar, wenn Medien auch behaupten, die Nachbarn würden diese Leute nicht zurücknehmen wollen, warum dann von deutscher Seite aus tatsächlich nur 8% in diesen Fällen auch tatsächlich an diese Dublin III Staaten, die das Abkommen mit unterzeichnet haben, zurückgeführt werden. Und ich glaube, da muss man mal genau hingucken. Wir müssen erst mal im Rahmen dessen, was es gibt, anfangen, tätig zu werden. Da gibt es riesigen Aufholbedarf. Da gibt es ja, genau, das hat ja die Ampel. Dann bin ich auch fertig. Sie können ja den Bürgern auch nicht erklären, Herr Palmer hat das gerade angesprochen, ich zuvor, dass dort Personen, die solche Straftaten begehen, noch 1.000 € in die Hand bekommen, nach Afghanistan zurückgeschickt werden und jetzt schon wieder ankündigen, nach Deutschland zurückkehren zu wollen. Ja, ob sie dann wieder einreisen, ist ja dann die andere Frage. Das ist schon wichtig und man hat das jetzt konkret auch bei den Ostwahlen gesehen. Da haben 38% der Jungwähler sich für die AfD entschieden. Und es ist, um ehrlich zu sein, ja auch keine Wissenschaft. Also ich hatte gerade im Einspieler den Kollegen der SPD gesehen. Ich würde halt einfach mal empfehlen, authentisch zu sein. Nicht ein Video zu planen, sondern einfach mal aus dem Leben, mitten aus dem Alltag, die Kamera zu nehmen und darüber zu berichten, was man jetzt macht. Aber wenn ich da schon mit 2 Leuten sitze und mir überlege, was machen wir jetzt in diesem Video, natürlich spricht es dann gerade auch junge Leute nicht an. Ist ja die Frage, will man sozusagen, was man gerade so macht, oder geht es darum, Inhalte zu kommunizieren? Herr Jung, Sie selber haben auch gar nicht so viele Follower, ganz allgemein, die CDU, die Parteien der Mitte. Meinen Sie, die kriegen da noch den Anschluss? Das wird sich zeigen. Wir sind bei TikTok eingestiegen, aber es ist natürlich ein Medium. Wir haben es ja in Ihrem Beitrag gesehen. Was da fliegt, ist Populismus, die zugespitzte Meldung, Andreas Stoch und seine Fahrt in den Urlaub. Dann noch mal abschließend noch mal die Frage, Herr Frohnmeier, abschließend noch mal die Frage, TikTok ist aber ein Medium, das immer größer wird, das in Teilen das einzige Informationsmedium von Menschen ist. Noch mal die Frage, was würden Sie denn dann den anwesenden Politikern raten? Wie sollten sie denn kommunizieren, damit die Demokratie intakt bleibt? Also ausnahmsweise bin ich mal einig mit Herrn Frohnmeier, eine gewisse, dieses Authentische
ist natürlich immer so ein bisschen so ein vermurkster Begriff, aber im Grunde nicht das Inszenieren, sondern sagen, was mache ich eigentlich? Was mache ich in diesem Rathaus? Was mache ich in diesem Bundestag? Wie sehr ärgern mich diese Kumpane von der AfD und warum ärgern die mich? Begründen und aus meiner eigenen Position erzählen und sich nicht dran abarbeiten an deren Thesen, sondern was das eigentlich mit dem eigenen Arbeiten als Politiker macht. Das wäre, glaube ich, ganz anschaulich. Also es ist ja, Entschuldigung, ein bisschen unterkomplex, wenn hier alle immer sitzen und sagen, wir gehen ganz differenziert an Themen ran, aber dann immer in einem Satz das AfD-Bashing kommt. Und wenn Sie sagen, ja, das ist alles populistisch und darum ist es schwierig auf TikTok, dann betreiben Sie ja auch eine Beleidigung derjenigen, die diese Social-Media-Angebote nutzen. Glauben Sie mir, auch Menschen im Alter zwischen 18 und 35 und wir wollen jetzt die Sendung, nicht mit Beleidigung beenden, sondern mit einer persönlichen Schlussrunde, die ich jetzt gerne einleiten würde. Etwas rabiat zugegebenerweise. Dennoch, ich würde Sie bitten, folgenden Satz zu vervollständigen. Aus den Wahlergebnissen aus Thüringen und Sachsen habe ich für unser Land gelernt, ... Sie starten. Dass wir die Probleme der Leute ernst nehmen, sie lösen und sie nicht abspeisen mit Plattitüden und Sprechblasen. Herr Jung. Dass wir die Probleme lösen müssen, und da steht im Vordergrund die Frage Sicherheit, Wirtschaft, Migration. Da müssen wir in der politischen Mitte handeln, sonst profitieren die Extremen. Herr Frohnmayer. Dass wir auf einem guten Weg sind und diese Ergebnisse auch im Rest Deutschland umsetzen werden, weil alle anderen Altparteien schon in Verantwortung waren, immer davon reden, Dinge lösen zu wollen, die Chance und Gelegenheit hatten, es bis heute nicht tun. Es wird auch nicht besser durch ständige Wiederholung. Frau Münch. Dass wir die Leute einerseits ernst nehmen müssen, aber ihnen auch nicht nach dem Mund reden müssen.